Mahnung von Margarete Adelmann aus Margarete Adelmann Gedichte Gelesen von Alisa Julli Wohl an, wohl an, die Zeit ist kurz, das Leben fliegt zum Ziele, es stürzt in immer zärem Sturz hinunter wie im Spiele. Je mehr es stürzt, je mehr es schäumt, je mehr es Rauschen flutet, je weniger es sich versäumt und sich zum Ziele sputet. Drum werfet in die rasche Flut die Blumen eurer Freude, umsäumt mit Begeisterungsglut und Sonnenlicht das Heute. Nicht in der Zukunft weiten Schoß versenket euer Hoffen, die Gegenwart allein ist groß und lieb und leben offen.